Willkommen bei Disaster Tours. Ich bin Ricardo und gerade dabei, einen Traum zu verwirklichen, während des Studiums auf einem Boot der Shanty 3 zu wohnen. Im letzten Video haben wir das Boot erstmals ins Wasser gebracht und sind nach Bremerhaven aufgebrochen. Jetzt sind wir also unterwegs und Wind und Wellen ausgesetzt. Das soll uns noch zum Verhängnis werden. Was genau schuld daran ist, seht ihr nach dem Intro. Nachdem wir das Besan-Segel erfolgreich angebracht haben und die Position von dem Besanbaum anpassten, wird es Zeit, sich um den Hauptmast zu kümmern. Da bleibt mir nichts anderes übrig, als mal raufzuklettern und nach dem Rechten zu sehen. Dabei haben mich Erik und Stefan mit 2 Sicherungsleinen abgesichert. Würde ich mal sagen, aber ja, kann man machen. Warum nicht? Mal gleich mal Augenmerk auf den anderen Mast setzen. Sieht auch noch gut aus. Also sieht sie eigentlich ganz gut aus. Das Rig steht immerhin schon seit mindestens 3 Jahren, so wie es sich nach dem Vorbesitzer angehört hat. Da sind die Leinen ja schon teilweise mit Vorsicht zu genießen. Erstmal stand nun im Fokus, alle Bolzen und Bolzensicherung zu kontrollieren, damit sich beim Segeln nicht plötzlich eine Wante lösen kann. Das hätte wahrscheinlich einen Mastbruch zur Folge und darauf können wir gerne verzichten. Des Weiteren hat das Dampferlicht nicht funktioniert. Am nächsten Tag müssen wir sehr früh wegen der Gezeiten aus Bremerhaven auslaufen. Es wird also noch dunkel sein. Damit wäre es besser, wenn es funktioniert. Mit einer Querleine konnte ich mich gut auf dem Mast axial fixieren, sodass ich mit beiden Händen arbeiten konnte. In dem Eimer waren alle Ersatzteile drin. In dem Fall musste an dem Dampferlicht bloß die Birne gewechselt und die Kontakte gereinigt werden. Mit den Segelbeschlägen hat soweit alles gestimmt und sie ließen sich relativ einfach anbringen. Am nächsten Tag liefen wir etwas vor 5 Uhr aus Bremerhaven aus und machten uns auf den Weg nach Cuxhaven. Mit 69 nautischen Meilen haben wir nun einige Stunden Segeln vor uns, um zur Elbmündung zu gelangen. Mit der Time Bandit habe ich auf der Route ja noch gern etwas über die Nordergründe abgekürzt, aber das sparen wir uns lieber mit der Shanty. Also geht's außen rum. Zur Navigation gibt's noch mehr Input von Erik. Davor brauchen wir aber erstmal einen Kaffee, sonst kommt hier keiner klar an Bord. Wie in der Planung bereits erwähnt, sind wir jetzt auf dem Weg nach Cuxhaven. Ehrlich gesagt sind wir auch schon ein bisschen länger unterwegs. Bremerhaven ist gerade noch direkt zu sehen. Ja, Hafenfrühstück ist fertig. Genau. Man sieht hier gar nichts. Naja. Was gibt es navigatorisch zu sagen? Voraus haben wir ein Richtfeuer, auf das wir jetzt zufahren. Das ist das Licht dort in der Ferne. Jetzt sind wir schon ganz dicht an dem Schiffchen dran. So, Ne? letzter Liegeplatz. Bremerhaven Port, bye bye. Ja, ciao, ciao. Dann springen da glaube ich welche drauf rum und machen die fest. Ja. Ja, noch schnell 2 Container mit und dann auch so aufpassen, dass wir richtig haben. Nicht, dass sie voll Müll sind, das wäre schade. Das stimmt. So, herzlich willkommen mal wieder hier bei Weber Segelschule. Heute mal auf der Weser stromabwärts. Im Hintergrund haben wir noch Bremerhaven, leicht am Horizont ein Leuchten zu sehen. Und voraus kommt die Nordsee in Richtung Leuchtturm Alte Weser. Das ist unsere erste große Etappe und dann geht es nach Cuxhaven heute. Voraus haben wir gerade wunderbar ein Richtfeuer in Feuerlinie. Vor uns ist ein kleiner Vorausfahrer, auch ein Segelboot, der hier gerade unseren Weg kreuzt. Und ansonsten sehen wir hier laterale Tonnen. Das sind ja auslaufend zur See, das heißt, wir fahren jetzt mit der Steuerbordseite an den roten Tonnen und mit der Backbordseite an den grünen Tonnen vorbei. Halten uns natürlich Steuerbord immer an den roten Tonnen, aber heute ist hier noch nicht so sehr viel los. Es ist nämlich gerade um 6 Uhr morgens und das Ganze am Samstag 2023. Und der Shanty nach Hamburg. Wo es endlich heller wurde, waren wir auch weit genug draußen. Nun konnten wir machen, worauf wir alle gewartet haben. Die Segel ziehen. Wir sind sehr gespannt, wie sich die Shanty segeln lässt.
Stefan, die Luftschuld hinter die Luke. Kommst du da hin? Oder die Luftschuld oder nur straff ziehen, das reicht auch. Stefan, mach mal die Sprayhut. Mach mal die Sprayhut, den Tenax auf. Ja, irgendwann direkt an der So, oh ja. Läuft alles frei? So stimmt. Ricardo, halb raus, ja? Und zieh. Zu schwer. Erstmal so. Unterliegt steht. Jetzt müssen wir mal gucken, Oberlicht, also Achter liegt. Weil das soll aus, das steht jetzt nicht. Der Verklicker ist doch hier. Deine Anzeige. Ja, ist aber auch so. Ja? Also wenn der in das Grüne kommt, oben in den Bereich, fängt die Fock auch an zu klappern. Ja, wir sind jetzt vor allen Dingen. Sind da erkannt, die Anstrengung. Aber du hast zu viel Fahrtwind gemacht. Ja, wir haben zu viel Fahrtwind, wisst ihr? Das hat jeder natürlich die Ohren Wind. So, dann können wir auch Besan rausholen. Jetzt sieht er wieder nicht mehr. Eins ist die Nordsee zu der Zeit Ende April allemal. Arschkalt. Und was sollen wir sagen? Segeln geht schon klar. 5 Knoten können wir nur durch Segeln auf jeden Fall erreichen. Nicht falsch verstehen, es ist alles andere als ein Rennboot, aber es lässt sich relativ einfach bedienen. Gerade mit der Rollref Fock und dem Rollref Groß. Das Bisan-Segel fällt auch noch in eine Lazy Jack. Wir haben so viel Wind, dass wir später sogar etwas driffen können. Ich meine, keiner von uns kann gerade sagen, was das Rig so aushält, also tasten wir uns da erstmal langsam ran. Ja, schade, dass die Fenster noch nicht geputzt sind. Ansonsten werden wir fast unter Wasser gucken. Haha, das kriegen wir demnächst noch hin. Seid gespannt auf die Videos. Diese Seite. Ja, zum Glück von draußen, der Dreck. Nun erklärt euch Erik, wie wir uns momentan auf der Nordsee orientieren. Wir sind jetzt 2 Stunden weiter auf unserem Turn von Bremerhaven nach Cuxhaven und wir sind jetzt hier vorne an unserem allseits beliebten Leuchtturm aus unserer Übungskarte, der heißt Alte Weser. Vor uns sehen wir das Leitfeuer, das uns aus dem Fahrwasser Alte Weser hierher gebracht hat. Und wir werden jetzt den Leuchtturm an Steuerbord liegen lassen und werden rausfahren vom Leuchtturm Alte Weser zur Tonne NGN, die Nordtonne, die Kardinale. Und von dort aus werden wir dann unseren Kurs wechseln und werden in Richtung Elbe-Fahrwasser, in Richtung Osten fahren. Hinter uns hier sehen wir den Windpark. Auch so etwas ist natürlich auf See heutzutage selbstverständlich. Und hinter dem Windpark sehen wir das grüne Licht, ein Blitzlicht, mit Blink auch noch, Blitz- und Blinklicht. Das ist der Turm Tegler Plate, der uns vorhin zum Beispiel eine Kursänderung angezeigt hat. Auch das sehen wir ja in unserer Übungskarte. An Backbord der alte Leuchtturm Roter Sand, der verloschen ist, aber da noch steht. Postkartenidyll, rot-weiß gestreift, der klassische friesische Leuchtturm, so wie er früher mal war. Aber er hat keine Bedeutung mehr. Ja, vor uns sehen wir hier noch ein paar Fahrwassertonnen, die uns jetzt hier aus der Wesermündung auf die Deutsche Bucht begleiten. Und da wollen wir jetzt mal hinfahren. Wir haben eigentlich fast ideale Bedingungen, leider keine Sonne, aber so um die 3 Windstärken aus Nordost.
Wir können hier so ein bisschen sogar segeln, wenn wir jetzt hier rausfahren. Und können uns mit Segelhilfe zumindest hier raustreiben lassen. Ja, und jetzt gucken wir mal alle auf die Karte, die ja vor euch liegt. Und versuchen mal den Kurs nachzuvollziehen. Wir legen mal einen Kurs vom Leuchtturm auf die Tonne NGN. Und wird noch irgendwo bei 350 Grad, 355 Grad ungefähr rauskommen. Könnt ihr mal gucken. Der Wind hat im Laufe des Tages immer mehr abgelassen, sodass wir immer mehr Tuch setzen konnten. Gut, muss man Segelfläche wieder wegnehmen, ne? Jetzt merkst du das Wetter und irgendwann kränkt er nur noch wirklich das Wetter. Ja. Ja, dann nimmst du halt Segelfläche weg, dann bleibt er genauso schnell. Ja. Viel Platz ist da nicht mehr. Hier kommt ja fast eine Welle übers Fenster. Aber das ist ja hier schon praktisch, dass es hier so eng ist in der Küche. Ja. Soll ich hier vielleicht auch mal zumachen oder hast du schon? Den Wasserhahn? Nee. Der Ablauf? Der ist da oben. Ja, gut. Oh, wir werden überholt. Also, wir sind jetzt im Nachhinein gut in Cuxhaven angekommen. Und das nach 9 Stunden, glaube ich. Wir haben gedacht, dass wir 12 Stunden unterwegs sind. Es waren nun aber auch nur 9. Ja. Die alten Herren haben sich jetzt erstmal aufs Ohr gehauen. Ich koche hier gerade was Schönes, weil wir haben alle Hunger. Und ja, dann hat uns jetzt sogar noch die Sonne überrascht. Vorhin hat ja Erik die Route vorgestellt. Wenn euch die Argumentationsweise gefallen hat und ihr möglicherweise noch einen Segelführerschein machen wollt oder einen anderen Führerschein, dann könnt ihr euch gerne an seine Webseite wenden. Jetzt gibt's zu essen ein paar Schnitzel, die hier im Gasofen verweilen. Und dazu etwas Tomatenreis und ja noch ein Schnitzel, was da nicht reingepasst hat. Also es ist teilweise Restessen als auch was Neues zu kochen, was eigentlich relativ schnell gehen sollte. Es war jedoch gar nicht so einfach, den Gasherd anzumachen. Den Herd schon, aber es war nicht so einfach, den Gasofen anzumachen, weil ich noch keine Ahnung hatte, wie man den denn anstellen soll. Aber gut, das ist denkbar einfach. Einfach einen Knopf drehen, Zündung drücken und reingucken, dass da drin die Flammen zu sehen sind. Sieht man da hinten, ne? Ich dachte erst, warum sieht man denn gar nicht, dass der nicht an ist? So, dann haben wir es ein Fehler. Morgens mussten wir nochmal tanken, bevor wir nach Hamburg aufbrechen konnten. Zum Glück mussten wir nicht so früh losfahren, da wir nun mit dem Niedrigwasser von Cuxhaven starten konnten. Beim Tanken müssen wir sehr vorsichtig sein, da die Tankentlüftung zu klein dimensioniert wurde. Des Weiteren sind die Zapfpistolen der Wassertankstellen dimensioniert wie zum Beispiel LKW-Zapfsäulen. Also dürfen wir den Diesel nur ganz vorsichtig einfüllen, sonst kommt er wieder aus dem Tank gespritzt. Vor Cuxhaven ist die Elbe sehr rau. Das liegt größtenteils an dem Verkehrsaufkommen, was hier herrscht. Das sollte uns aber noch zum Verhängnis werden. Ja, Elbemündung bei Cuxhaven. Hier ist Ein schöner Rücken kann auch entzücken. so ein wenig. Huch, da kommt noch einer, der mir filmt. Ja. Ah, schön. So, wenn jetzt die Wellen von hinten rankommen, setzen wir uns alle hin, gehe ein bisschen in das raus und fahre rechtwinklig vor die Welle, dass sie unter uns durchläuft. Alle halbe Stunde habe ich einen Kontrollgang zum Maschinenraum gemacht, was sich in dieser Situation als goldrichtig erwies. Ungefähr eine Stunde nach dem Rausfahren habe ich Wasser im Motorraum entdeckt. Und das nicht zu knapp. Es war so viel Wasser in der Bilge, dass die Klauenkupplung von Getriebe zur Antriebswelle im gesamten Motorraum Flüssigkeit verteilte. Hinter der Lichtmaschine ist ein Laderegler eingebaut. Dieser ist genau neben der Wellenkupplung platziert und hat dadurch eine Salzwasserkühlung erhalten. Des Weiteren war darüber die Maschinenraumlampe, die ich beim letzten Kontrollgang blöderweise vergessen hatte auszuschalten. Wäre ja nicht so schlimm, wenn es Sicherung im Boot geben würde. Aber so ist das gesamte Gehäuse natürlich weggeschmolzen. Die Bilgepumpen, also die manuelle von außen als auch die elektrische, haben super funktioniert und innerhalb einer Minute war die gesamte Flüssigkeit wieder draußen. Dann ging es natürlich erstmal darum zu klären, wo das ganze Wasser hergekommen ist. Könnt ihr euch noch an die letzte Folge erinnern? Beim Kehrschaum ist die Flüssigkeit aus der Plicht in der Bilge gelandet. Damit ist ja naheliegend, dass die Plichtentwässerung schuld an diesem Desaster ist. Die Story also.
Bei den hohen Wellen, die ein Schiff neben uns erzeugt hat, hat sich ein erhöhter Druck auf dem Pflichtentwässerungsschlauch gebildet und ist dort ausgelaufen. Absaufen werden wir jedoch erstmal glücklicherweise nicht, da das Entwässerungsrohr bis über die Wasserkante aus Edelstahl ist. Die Pflichtentwässerung kann man jedoch leider nicht absperren. Der Laderegler ist jetzt jedoch trotzdem im Arsch und die Lichtmaschine ohne Funktion. Damit müssen wir jetzt leben. Die Maschine muss also um jeden Preis anbleiben. Die elektrischen Verbraucher haben wir auf ein Minimum reduziert, um weitere Komplikationen zu vermeiden. Jetzt konnte ich das natürlich alles so runterrattern, aber zu dem Zeitpunkt sah das schon etwas anders aus. Den Tathergang mussten wir auch erstmal herausfinden. Danach war ich auch etwas fertig mit den Nerven und darum gab es auch keine Videos jetzt davon. Carlo beim Extremkochen. Extremkochen? Na, bei extremen Bedingungen. Die Hühner hat er schon gerupft. Ja, das Problem ist schon wieder, ich habe nicht ganz alle Zutaten, aber irgendwas wird sich dann wieder denken. Du musst doch Pfeffer und Salz haben. Ich mache Pfeffer, Salz, Öl, Senf. Ja. Eigentlich müsste noch Zitronensaft dran, aber das ist nicht da. Glaube ich zumindest. Ich gucke gleich nochmal. Und eigentlich auch Knoblauch, aber dafür kommen Zwiebeln dran, dann passt das auch. Wir jagen die Wellen. Da sind sie. Okay. Ja, das ist tatsächlich eine klare. Wieder die Überholer. Super, ja, den sehe ich schon gesehen. Das Ganze hat unseren Zeitplan etwas verschoben. Zeitlich hat es leider nicht mehr gereicht, um die Katwichbrücke der Süderelbe zu den Öffnungszeiten zu erreichen. Darum haben wir eine Nacht noch in Wedel verbracht, wo wir in der Nacht um 3 dann wieder aufgestanden sind, um die Katwichbrücke um 5 passieren zu können. Aufstehen. Damit haben wir es nun endlich geschafft. Wir haben sicher unseren Zielhafen in Hamburg erreicht. Das ist definitiv der Verdienst von Stefan und Erik. Ich bin wirklich sehr froh, dass ihr beide dabei gewesen wart. Ich danke euch wirklich aus tiefstem Herzen. Es war eine sehr lehrreiche Zeit für mich. Diese Erkenntnisse konnte ich bereits in anderen Segelreisen anwenden. Die Videos dafür werden folgen, wie auch weitere Refit-Videos und es folgt noch eine Marokko-Exkursion. Dementsprechend abonniert ruhig den Kanal, es wird sich lohnen. Wie hättet ihr das Problem mit dem Wassereinbruch bewältigt? Schreibt mir es doch gerne in den Kommentaren. Ansonsten freue ich mich über einen Daumen nach oben, wenn euch das Video gefallen hat. Dann sehen wir uns beim nächsten Video wieder von Disaster Tours.